Bevor hier irgendein Lappen fragt, warum ich Robo-Krabbe heiße Sag ich, weil Superman im Rollstuhl sitzt Ob dir das reicht? Was kommt denn da aus meiner Stereo? Eineilige Männer-Hosts, die Wochenends auf Männerklos Abhängen von Glory-Holes Hunde die bellen, die beißen nicht Drum hier mit Schellen, Pseudo-Bitch Es ändert im Endeffekt leider nichts daran, dass dein Rap scheiße ist Ihr labert hier von Real, ich seh nur Schaufensterpuppen Manche von euch sehen sogar aus wie Hollands Schaufenster nutten Was man im RBW-Kanal sieht, ist ne krasse Blamage An Spaß bezahlen müssen, Minuskill und G-Mail-Visage Und während hier so manche führen, Tausende nur Bullshit labern Frag ich mich, ob die Sonderschulen grad Projektwoche haben Und Frauen, die rappen? Ja, manchmal geht das schon Du bist Whitney Precept und die Schattenseite der Emanzipation Ihr seid wie RTL, euch weiern höchstens nur die Dungen Ihr werdet mich stoppen, bevor ihr anfangt Deutsch-Rap-Abtreibungen